Schlechte Nachrichten, die Tage werden wieder kürzer. Nächste Woche ist auch noch Zeitumstellung und wir kriegen immer weniger Sonne ab. Sollte man jetzt also anfangen, Vitamin D zu nehmen? Um kaum ein Vitamin wird so viel gestritten wie um Vitamin D. Da haben sich richtige Lager gebildet. Einige schwören darauf und sehen es als Heilmittel für Krankheiten wie Depressionen an und andere halten die Tropfen oder Tabletten für reine Geldverschwendung. Was stimmt jetzt also? Eine typische Frage für Dr. Watson. Eigentlich wollten wir hier nur ein bisschen Klarheit in diese Diskussion bringen. Bei der Recherche sind wir dann aber auf ein überraschendes Problem gestoßen. Fast alle Studien zu Vitamin D haben den einen gleichen Grundfehler, der sie quasi wertlos macht. Wie kann es sein, dass hochkarätige, international anerkannte Studien zu Vitamin D in Fachkreisen als Forschungsmüll bezeichnet werden? Und was bedeutet das für uns? Gehören die hier jetzt auch automatisch in den Müll? Genau darüber sprechen wir jetzt bei Dr. Watson. Ganz kurz, dieses Video hier gibt es unter anderem nur wegen Planet Wild. Durch sie könnt ihr Naturschutzprojekte finanziell unterstützen und spätestens 4 Wochen später in einem Video sehen, was euer Beitrag in der Natur bewirkt hat. Mehr dazu erfahrt ihr am Ende des Videos. Die Diskussion um Vitamin D ist extrem polarisiert. Journalisten, Wissenschaftlerinnen und, surprise, surprise, Hersteller von Nahrungsergänzungsmitteln geraten deswegen regelmäßig aneinander. Übrigens besonders gerne im Internet. Aber auch in der Wissenschaft ist man sich nicht einig. Dieser Mann hier, Dr. Jörg Spitz, hat sogar ein Buch geschrieben mit dem Titel Vitamin D, immer wenn es um Leben oder Tod geht. Das ist mal eine Ansage. Aber ist da vielleicht sogar wirklich was dran? Bevor wir in die Details gehen, lasst uns einmal kurz schauen, was Vitamin D eigentlich ist. Vitamin D ist nämlich erstmal gar kein einzelnes Vitamin, sondern der Oberbegriff für eine Reihe fettlöslicher Vitamine, die Calciferole. Meistens sind mit Vitamin D aber die 2 Hauptformen gemeint. Erstens Vitamin D2, das kommt zum Beispiel in Pilzen und Pflanzen vor, und dann noch Vitamin D3, die für uns wichtigste Form. Sie steckt in fettem Fisch, zum Beispiel Makrele oder Hering, wird aber auch von uns Menschen selbst produziert. Und zwar über die Sonne. Wenn UVB-Strahlen auf die Haut treffen, dann wandeln sie das in der Haut bereits enthaltene 7-DHC in Vitamin D3 um. Das kann der Körper dann verstoffwechseln. Man geht davon aus, dass bis zu 90% unseres Vitamin D-Bedarfs durch diese endogene Produktion, also im Körper, gedeckt wird. Die Menge ist abhängig von Faktoren wie UV-Strahlung, Hautbedeckung und Hautfarbe, was auch erklärt, warum viele Menschen im deutschen Winter nicht genug Vitamin D produzieren. Aber dazu kommen wir später. Als Vorstufe eines Hormons steuert Vitamin D bestimmte Prozesse in unserem Körper, zum Beispiel im Immunsystem. Es reguliert aber auch zum Beispiel die Aufnahme von Phosphat und Calcium, beide spielen eine wichtige Rolle bei der Knochengesundheit. Vitamin D wird deswegen auch vorbeugend für einige Erkrankungen eingesetzt, zum Beispiel bei Babys, die gerade im ersten Lebensjahr kaum an der Sonne sind. Seit den 50er Jahren wird so erfolgreich einer schweren Knochenerkrankung, der Rachitis, vorgebeugt. Auch bei einigen chronischen Erkrankungen, die zum Beispiel die Aufnahme oder die Verstoffwechslung von Vitamin D stören und somit einen Mangel hervorrufen, wird mit Präparaten nachgeholfen. Dass Vitamin D eine wichtige Rolle bei der Vorbeugung von bestimmten Krankheiten spielen kann, ist also gar nicht mal so umstritten. Zumindest nicht so, wie es manchmal scheint. Da die zuständigen Rezeptoren aber in fast allen Zellen des Körpers vorhanden sind, gehen viele davon aus, dass Vitamin D noch bei mehr Krankheiten helfen könnte. Und genau da wird's jetzt spannend. Denn zu Vitamin D gibt es genau deswegen extrem viele Studien. Die haben aber oft unterschiedliche Qualität. Will man deswegen herausfinden, ob eine Behandlung auch wirklich bei einer Krankheit wirkt, führt kein Weg an randomisierten, kontrollierten Studien vorbei, den RCTs. Die Teilnehmer mit der gleichen Krankheit werden dabei zufällig verschiedenen Gruppen zugeordnet. Die Untersuchungsgruppe bekommt dann über einen Zeitraum das zu untersuchende Medikament, also in diesem Fall Vitamin D. Eine oder mehrere Kontrollgruppen bekommen eine andere Therapie, ein Placebo oder manchmal auch einfach gar nichts. Am Ende guckt man dann, inwiefern sich Symptome oder zum Beispiel Blutwerte verändert haben. Weil sich die verschiedenen Gruppen sehr gut vergleichen lassen, gelten die RCTs als Goldstandard, um eine Wirkung nachzuweisen. Logisch also, dass sie auch bei Vitamin D gemacht werden und das nicht zu knapp. Es gibt solche Studien zu Vitamin D bei Covid-19, bei Depressionen, bei Asthma, bei Diabetes, bei Herzerkrankungen etc. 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 Wir können hier leider nicht jedes Paper im Detail besprechen, aber es fällt eine Sache auf. Die Ergebnisse sind ziemlich ernüchternd. Die meisten finden keinen statistisch signifikanten Nutzen von Vitamin D. Wie zum Beispiel hier.
Zur Vorbeugung von Krebs- und Herzerkrankungen. Diese sehr bekannte Vital-Studie mit fast 26.000 US-Amerikanern kommt zu dem Fazit, dass eine Supplementierung mit Vitamin D nicht zu weniger Krebs- oder Herzproblemen führt. Ein anderes Beispiel ist diese Studie, die die Auswirkungen von Vitamin D auf das Depressionsrisiko und die Stimmungslage bei über 18.000 Personen untersucht hat. Auch hier wurde kein signifikanter Unterschied zum Placebo gefunden. Und so gehen viele der RCTs aus. Gut, dann wirkt Vitamin D wohl einfach nicht. Könnte man meinen. Viele dieser Studien sind nur leider total unbrauchbar, das hat uns Dr. Ben Schöttger gesagt. Er ist Epidemiologe am Deutschen Krebsforschungszentrum und forscht selbst zu Vitamin D. In den klinischen Studien haben wir gleich eine ganze Reihe von Problemen. Hauptproblem ist, dass die nicht am Anfang alle die Vitamin-D-Spiegel gemessen haben, der Studienteilnehmer. Und nur Leute, die wirklich einen Mangel haben, können natürlich auch von der Vitamin-D-Gabe profitieren. Und in Deutschland ist es so, dass 15% der Bevölkerung einen Mangel haben. Das heißt, wenn man eine Studie macht in der Normalbevölkerung, ist es dann sehr schwer, nur mit diesen 15%, die da in der Studie sind, wirklich einen Effekt zu zeigen. Man kriegt dann meistens einen kleinen Effekt rein, der viel zu unterschätzt ist. Okay, ich erkläre das mal eben an dem Beispiel von gerade. Durch Beobachtungsstudien weiß man ja, dass Vitamin-D-Mangel irgendwie mit Depressionen zusammenhängt. Und jetzt will man logischerweise wissen, ob es helfen würde, diesen Mangel auszugleichen. Aber das ist halt irgendwie witzlos, wenn die meisten Studienteilnehmer gar keinen Mangel haben. Unterm Strich wurden also fast immer die falschen Leute untersucht. Es gibt sogar eigene Publikationen nur dazu, wie schlecht die Studienlage zu Vitamin D wegen dieses Fehlers ist. In dieser Meta-Analyse kommen die Autoren sogar zu dem Schluss, dass fast alle der von ihnen untersuchten RCTs zu Vitamin D so schlecht sind, dass sie als Forschungsmüll bezeichnen. Aua. Dazu kommt, dass viele der Studien in den USA durchgeführt werden. Dort wird Vitamin D einigen Nahrungsmitteln, wie zum Beispiel Milch oder auch Cornflakes, in der Herstellung zugesetzt. Das heißt, die Leute haben schon einen hohen Vitamin D-Spiegel. Deswegen kann man diese Studien in den USA eigentlich zur Seite legen und sagen, also das ist nicht auf Deutschland übertragbar. Und in den amerikanischen Studien kam auch nie was Relevantes raus. Das ist noch ein Problem, wenn man jetzt eine neue Studie macht, heutzutage, dass das schon so bekannt ist, dass Vitamin D gegen eine Reihe von Krankheiten wirken könnte. Und dann die Leute, die in die Kontrollgruppe kommen, dazu zu bringen, nichts außerhalb der Studie noch an Vitamin D zu kaufen und einzunehmen, ist eine Herausforderung. Viele Leute in der Placebo-Gruppe nehmen also trotzdem Vitamin D. Ja, nice. Alles zusammengenommen verliert der Goldstandard dabei ganz schön seinen goldigen Glanz. Wir kommen gleich noch dazu, was das jetzt für uns und für Vitamin D bedeutet und ob ihr supplementieren solltet oder nicht. Aber lasst uns erstmal kurz einen Blick auf Deutschland werfen. Vielleicht habt ihr auch schon mal davon gehört, dass in Deutschland im Vergleich zu den USA fast alle einen Vitamin D-Mangel haben. Das geht auf eine Studie des RKI zurück, die 7.000 Personen in Deutschland untersucht hat. Dafür wurde die Menge eines Vitamin D-Vorläufers, 25 OHD, im Blutserum gemessen. Je mehr davon da ist, desto besser ist man versorgt. Bei den genauen Grenzwerten ist man sich allerdings nicht so ganz einig. Deswegen kursieren verschiedene Werte. Wir nehmen hier jetzt mal die IOM-Definition, die auch das RKI nutzt. Demnach ist ein 25 OHD-Wert unter 30 Nanomol pro Liter ein Mangel. Werte ab 50 sind ausreichend. Im Bereich dazwischen, also alles zwischen 30 und 50, spricht man eher von einer Unterversorgung. Also nicht optimal, aber auch nicht dramatisch. Und in diesem Feld bewegen sich laut der Studie im Jahresdurchschnitt tatsächlich knapp die Hälfte aller Menschen in Deutschland. Und das ist total erwartbar. Denn in den Jahresdurchschnitt fließen nämlich auch die Werte aus dem Winter mit ein und die sind naturgemäß eher gering. In unseren Breitengraden sind die UVB-Strahlen zwischen Oktober und Mai einfach nicht stark genug. Bei der geringen Strahlungsintensität müsste man für mehrere Stunden nackt draußen rumlaufen, um genug Vitamin D produzieren zu können. Und das, ja, kann man machen, muss man aber nicht. Wirklich problematisch wird es erst, wenn man kontinuierlich einen Mangel oder eine Unterversorgung hat, zum Beispiel durch Stoffwechselstörungen oder weil man das Haus einfach kaum noch verlässt. Ein großes Problem in Pflegeheimen.
In den Sommermonaten reicht es für eine gesunde Person aber aus, einfach normal nach draußen zu gehen, um ihren Vitamin-D-Spiegel zu decken. Die empfohlenen 10 bis 12 Minuten, die man so findet, beziehen sich dabei allerdings meistens auf Menschen mit Hauttyp 2 und sehr spezifische UV-Indexangaben. Damit kann ein Großteil der Gesellschaft halt nichts anfangen, deswegen hier ein praktischer Alltagstipp. Ein guter Richtwert ist die Hälfte der Zeit, in der man normalerweise einen Sonnenbrand bekommt. Okay, und wie sieht es jetzt mit der Vitamin-D-Forschung aus? Nun, wichtig ist auf jeden Fall, die Kritik an den Studien bedeutet nicht, dass Vitamin D deswegen automatisch bei den untersuchten Krankheiten wirksam ist, sondern nur, dass man für viele Fälle einfach bessere Studien machen muss, bevor man überhaupt irgendeine Aussage treffen kann. Und natürlich auch erstmal guckt, wer einen Mangel hat und somit überhaupt davon profitieren könnte. Irgendwie obvious. Ja, und wenn die Probleme klar sind, dann wird man das doch in Zukunft besser machen, oder? Nun, ganz so einfach ist das leider nicht. Dr. Schöttger hat uns erzählt, dass die Studien in der Forschungslandschaft schon viel Schaden angerichtet haben. Es ist extrem schwierig, an Forschungsgelder für neue Studien zu kommen, denn die sind teuer und waren auf dem Papier ja alle schon erfolglos. Nicht mal Big Pharma lässt da mit sich reden, weil Vitamin D nicht genug Profit abwerfen würde. Am DKFZ will Dr. Schöttger es trotzdem versuchen. Finanziert mit Spendengeldern. Da läuft gerade eine Studie mit Darmkrebspatienten, in der all die Probleme mitgedacht werden sollen. In einer Zwischenauswertung konnte man immerhin schon sehen, dass die Placebo-Gruppe diesmal kein Vitamin D zusätzlich einnimmt. Ergebnisse gibt es dann in 2 Jahren. Bis dahin hoffen wir, dass die Studien ein bisschen besser werden, damit auch die Diskussion über Vitamin D endlich besser werden kann. Aber was bedeutet das jetzt für dich und mich? Sollten wir die hier nehmen? Wenn ihr als gesunde Person jahreszeitenbedingt auch mal unterversorgt seid, dann gibt es keinen Grund zur Panik. Damit kann der Körper sehr gut umgehen. Ob und wie man da jetzt trotzdem zu Nahrungsergänzungsmitteln greifen sollte und ob sich das wirklich lohnt, das wäre eigentlich nochmal ein ganz anderes Video. Hier lässt sich aber festhalten, wenn ihr, wie ich, im Winter gerne einen optimalen Vitamin-D-Spiegel hättet, so quasi just in case, dann kann man auf jeden Fall zu Vitamin-D-Präparaten greifen. Da kann man nichts wirklich falsch machen. Eine Überdosierung durch Supplements ist zwar generell möglich, aber laut der IOM-Werte und dem RKI erst ab einem 25 OHD-Wert von 125 Nanomol pro Liter. Andere Quellen nennen hier sogar 400 Nanomol pro Liter und da muss man erstmal hinkommen. Wer es also nicht drauf anlegt, der sollte hier ziemlich sicher sein. Am besten wäre es trotzdem, das Ganze einmal mit einem Arzt oder einer Ärztin zu besprechen. Die können dann den Wert im Zweifelsfall für euch bestimmen, muss man nur leider meistens selbst bezahlen. Wofür ihr jedoch keine ärztliche Beratung braucht, ist Planet Wild. Dahinter steckt ein Team aus Berlin, das sich konsequent für effektiven Naturschutz einsetzt. Wenn ihr schon immer etwas für den Schutz unseres Planeten tun wolltet, aber noch nicht wusstet, wie genau, dann solltet ihr euch das hier angucken. Die Rewilding-Organisation Planet Wild führt nämlich jeden Monat ein großes Naturschutzprojekt durch, um unseren Planeten zu schützen und die Schäden zu beheben, die die Menschen der Natur zufügen. Finanziert wird das alles über monatliche Beiträge einer Community von Menschen, die etwas für die Erhaltung der Ökosysteme unseres Planeten tun möchten. Und ihr könnt direkt sehen, was mit euren Beiträgen erreicht wird. Planet Wild dokumentiert jeden Monat in coolen Videos vor Ort, wofür eure Beiträge eingesetzt werden und was damit in der Natur bewirkt wird. Das habe ich so vorher noch nicht gesehen und deswegen bin ich selbst Teil der Community. Ich finde es unglaublich gut und wichtig, wirklich etwas für die Erhaltung unserer Ökosysteme zu tun und nicht nur darüber zu reden, was man denn mal machen müsste. Falls ihr jetzt auch Teil dieser Community werden wollt, dann habe ich ein besonderes Angebot für euch, das es so vorher noch nicht gab. Für die ersten 200 Personen, die sich über den Link in der Videobeschreibung bei Planet Wild anmelden, werden wir den ersten Monat bezahlen. Es lohnt sich also sehr, wenn ihr euch anmeldet, vor allem für den Planeten. Schaut euch hier die aktuelle Mission von Planet Wild an und bleibt wie immer neugierig. Euer Cedric.